Wie stellen wir die Führungen ein, damit Ihre Säge perfekt schneidet? Lasst es uns angehen für 1 Minute mit Honza. Hallo, ich bin Honza von IGM und ich bin hier mit einem weiteren Video zum Einstellen einer Bandsäge. Im vorherigen Video haben wir darüber gesprochen, wie man das Sägeband auf den Rädern positioniert und es richtig spannt. Der nächste Schritt für einen perfekten Schnitt ist die Einstellung der Führung des Sägebandes. Wie macht man es richtig? Lasst es uns angehen. Lagerführungen sind am gebräuchlichsten. Bei sehr alten oder billigen Sägen findet ihr Führungen mit Stahl- oder sogar Holzstiften. Bei modernen Profisägen werden heute standardmäßig Keramikführungen eingesetzt, die für höchste Bandunterstützung, extra lange Lebensdauer und minimalen Verschleiß des Bandes sorgen. Wie ich im vorherigen Video erwähnt habe, müssen wir vor dem Bandwechsel die Blöcke in die Grundposition bringen, das heißt so weit wie möglich vom Band weg. Wir starten die Säge für ein paar Sekunden, damit das Band auf den Rädern genau eingestellt ist. Wir beginnen mit der Einstellung der hinteren Führung des Sägebandes. Es spielt keine Rolle, ob ihr mit der unteren oder der oberen Führung beginnt. Löst zunächst alle Schrauben der gesamten Führung, stellt die Hinterführung ein, indem ihr den Rückenanschlag so zum Sägeband verschiebt, dass zwischen Führung und Band nur ein minimaler Spalt für ein Stück Papier besteht. Achtet darauf, die Führung nicht über ihre Ausgangsposition hinaus gegen das Sägeband zu drücken. Arretiert den hinteren Anschlag in dieser Position. Nun stellen wir die Seitenführungen so ein, dass die Vorderkante der Führungen hinter dem Sägezahn beginnt. Dies ist sehr wichtig, da die Führungen die Sägezähne nicht berühren dürfen. Führt dann die Seitenführungen so nah wie möglich an das Sägeband heran, sodass nur ein Stück Papier zwischen Band und Führung passt. Drückt die Führung nicht gegen das Sägeband, sondern schiebt sie einfach sanft darauf zu und verriegelt dann die Führung. Geht bei der oberen und unteren Führung genauso vor. Schaltet die Säge ein und wenn ihr diese Anweisungen korrekt befolgt habt, sollte das Sägeband im Leerlauf zu keinem Zeitpunkt die Führungen berühren. Nur im Falle einer Abweichung während des Schneidens kommt es zu einer Berührung. Jetzt schneidet Ihre Bandsäge präzise und ohne Unterschnitt. Im nächsten Video sprechen wir darüber, wie man die Anschläge an der Bandsäge so einstellt, dass jeder Schnitt perfekt gerade und rechtwinklig ist. Und damit du keine Videos mehr verpasst, klicke hier zum Abonnieren. Also, das nächste Mal für 1 Minute.